Feuerwerk kaufen, das Jahr ist ja richtig schlimm. Ich sehe Videos, wie Leute in Aldi und in Lidl reingesprintet sind, vor allem im Deutschen. Bro, die Leute sind am 4 Uhr vor diesen Läden gestanden, sind losgesprintet und haben sich darum gestritten, wer das Feuerwerk kann kaufen kann. Es haben ja sogar Leute von euch aussen beim Aldi und dem Lidl gecampt. Also ich sage euch, ich verstehe es ja, dass wir es im Deutschen gehen holen, bin ich zu 100% sicher. Jetzt mal auf Ernst, was passiert, wenn man so an der Grenze oder so verwütscht wird? Wir eher Team Feuer ablassen oder Team eher ein bisschen zuschauen und geniessen? Schreibt es mal in den Kommentaren, weil ich sage euch ganz ehrlich, ich habe in meinem Leben noch nie ein Feuerwerk gezündet. Mal schauen, vielleicht das Jahr mache ich mal so einen Frauenfurz oder so. Schreibt mal in den Kommentaren, wie viel Geld ihr ausgegeben habt für so Feuerwerk. Ich will es eigentlich gar nicht wissen, aber es interessiert mich doch irgendwo ein bisschen. Und jetzt kommen wir noch ein bisschen zum wichtigeren und ein bisschen schöneren Teil da draussen. Ich möchte mich bedanken für ein unglaubliches Jahr 2024. Ohne euch, ich wäre wirklich einfach gar nichts. Ich bekomme so viele Nachrichten: "Max, ich wünsche dir so viel Gesundheit" und "Max, ich wünsche dir nur das Beste für das 2025." Wisst ihr, was ich sage? Ich sage euch da allen da draussen, ich hoffe, ihr bekommt das tausendfache Retour, was ihr mir wünscht. Ich habe noch nie in meinem Leben so viele nette und so viele Nachrichten bekommen.